Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Am ersten Tag der Woche waren zwei von den Jüngern Jesu auf dem Weg in ein Dorf namens Emmaus, das 60 Stadien von Jerusalem entfernt ist. Sie sprachen miteinander über all das, was sich ereignet hatte. Während sie redeten und ihre Gedanken austauschten, kam Jesus hinzu und ging mit ihnen. Doch sie waren wie mit Blindheit geschlagen, so dass sie ihn nicht erkannten. Er fragte sie: Was sind das für Dinge, über die ihr auf eurem Weg miteinander redet? Da blieben sie traurig stehen. Und der eine von ihnen, er hieß Kleopas, antwortete ihm: Bist du so fremd in Jerusalem, dass du als einziger nicht weißt, was in diesen Tagen dort geschehen ist? Er fragte sie: Was denn? Sie antworteten ihm: Das mit Jesus aus Nazareth. Er war ein Prophet, mächtig in Wort und Tat vor Gott und dem ganzen Volk. Doch unsere Hohenpriester und Führer haben ihn zum Tod verurteilen und ans Kreuz schlagen lassen. Wir aber hatten gehofft, dass er der sei, der Israel erlösen werde. Und dazu ist heute schon der 3. Tag, seitdem das alles geschehen ist. Aber nicht nur das, auch einige Frauen aus unserem Kreis haben uns in große Aufregung versetzt. Sie waren in der Frühe beim Grab, fanden aber seinen Leichnam nicht. Als sie zurückkamen, erzählten sie, es seien ihnen Engel erschienen und hätten gesagt, er lebe. Einige von uns gingen dann zum Grab und fanden alles so, wie die Frauen gesagt hatten. Da sagte er zu ihnen: Begreift ihr denn nicht? Wie schwer fällt es euch, alles zu glauben, was die Propheten gesagt haben? Musste nicht der Messias all das erleiden, um so in seine Herrlichkeit zu gelangen? Und er legte ihnen dar, ausgehend von Mose und allen Propheten, was in der gesamten Schrift über ihn geschrieben steht. So erreichten sie das Dorf, zu dem sie unterwegs waren. Jesus tat, als wolle er weitergehen, aber sie drängten ihn und sagten: Bleib doch bei uns, denn es wird bald Abend, der Tag hat sich schon geneigt. Da ging er mit hinein, um bei ihnen zu bleiben. Und als er mit ihnen bei Tisch war, nahm er das Brot, sprach den Lobpreis, brach das Brot und gab es ihnen. Da gingen ihnen die Augen auf und sie erkannten ihn. Dann sahen sie ihn nicht mehr. Und sie sagten zueinander: Brannte uns nicht das Herz in der Brust, als er unterwegs mit uns redete und uns den Sinn der Schrift erschloss? Noch in derselben Stunde brachen sie auf und kehrten nach Jerusalem zurück und fanden die 11 und die anderen Jünger versammelt. Diese sagten: Der Herr ist wirklich auferstanden und ist dem Simon erschienen. Da erzählten auch sie, was sie unterwegs erlebt und wie sie ihn erkannt hatten, als er das Brot brach. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, dieses Evangelium zeigt uns, wie das mit dem auferstandenen Herrn funktioniert. Jesus ist da, oft unbemerkt. Und all das, was uns so beschäftigt, was uns bedrückt, traurig macht, die kleineren oder größeren Katastrophen unseres Lebens, ja auch unsere persönliche Schuld. Jesus ist da und er hört uns zu. Wir merken es nur oft genug nicht.
dann fragt er uns, ja, was ist denn? Und wir denken oft, Herrgott, weißt du es nicht, da oben, du siehst ja eh alles. Wieso soll ich dann das alles erzählen? Du weißt es ja eh. Und Jesus sagt auch zu uns, was ist passiert? Erzähl du selbst es mir. Es ist so wichtig, dass wir mit Gott zu reden beginnen. Über all das, was uns bewegt. Über die kleinen Freuden, die großen, die kleinen Betrübnisse, Enttäuschungen und auch die großen. Die Dinge, die man so leicht wegsteckt und sagt, okay, ist ja eh nichts. Aber doch bleibt etwas zurück. Ja, und die großen Dinge, die erwähnt man oft auch nicht, weil es einfach so offenkundig ist. Wir sind oft innerlich wie zugestoppelt. All das, was in unserem Leben gegenwärtig ist. Viele Christen sind nicht in der Lage, das einfach dem Herrn zu erzählen. Das muss erst in den Fluss kommen. Es ist oft auch zwischenmenschlich so ähnlich, dass wir, ja, man muss erst ein bisschen auftauen, gegenseitig, dass man beginnt, miteinander zu reden und das Gespräch vertieft sich zusehends. Manchmal bleibt es nur auf der Smalltalk-Ebene hängen. Man kann nicht jedem alles erzählen. Aber Jesus muss man alles erzählen. Und mehr geht man in die Tiefe. Man merkt auf einmal Dinge in der Vergangenheit, die man längst vergessen hatte, auf einmal tauchen sie wieder auf. Und man merkt, naja, ganz so einfach ist es nicht. Es ist doch so ähnlich wie, stell dir vor, man hat so einen Buckelstein im Rucksack und man hat längst vergessen, dass der da eigentlich drinnen ist. Und man denkt sich, warum bin ich so schwach, ich habe überhaupt keine Kraft und keine Kondition mehr. Man merkt gar nicht, dass es hier Gewichte gibt, die einen belasten, die einem unbewusst sind. Und erst in diesem Gespräch mit Jesus kommt das wieder ans Tageslicht. Man kann so manchen Stein Jesus übergeben. Und auf einmal wird es leichter. Man wird befreiter, heiler und stärker. Und so ist das Leben mit dem auferstandenen Herrn, weil man merkt, egal wie groß meine Probleme sind, und wenn man der Doktor sagt, in 5 Tagen stirbst an der oder der Erkrankung, was Schlimmeres gibt es ja gar nicht. Und wenn ich wirklich an Jesus glaube, dann glaube ich daran, dass Jesus auch größer und stärker als dieses oder jenes Problem ist. Denn selbst meinen Tod hat er überwunden. Und der Sieg über alles, was noch so groß ist, Jesus ist größer. Der ist mit ihm und er schenkt ihn mir. Und das ist die große Erfahrung, die uns zu Christen macht. Deshalb sind wir Christen, weil wir ständig erneuert werden, weil wir ständig zum auferstandenen Herrn gehen und mit ihm leben. Das macht einen Christen aus. Es hilft nicht viel, theoretisch zu glauben, ja, Jesus ist auferstanden, aber die Lebenspraxis ist so, dass man die Steine dennoch mit sich herumschleppt, weil man nie gelernt hat, in dieser lebendigen Gemeinschaft
Beziehung mit dem auferstandenen Herrn zu leben. Und es ist nichts zu blöd und nichts zu klein und nichts zu lächerlich vielleicht, was einen kränkt oder belastet, dass man Jesus nicht geben könnte. Kein Versagen ist zu schmählich, keine Schuld ist zu blamabel, als dass wir es nicht Jesus geben können. Er liebt uns als seine Kinder. Vertrauen wir uns ihm an. Und jetzt sind wir angekommen beim Geheimnis der Eucharistie. Hier wird, wenn wir eine Gemeinschaft mit Jesus, dem auferstandenen Herrn, haben und da ein bisschen was Lebendiges schon da ist, dann wird das hier in der Wandlung, in der Heiligen Messe, in der Eucharistie vertieft und verstärkt. Wenn keine Beziehung da ist zum auferstandenen Herrn und ich empfange die Kommunion, da ist für Jesus kein Anschluss da, das in uns nicht stattfindet. Deshalb ist das Vorherige, der Weg mit Jesus, so wichtig. Aber wenn das da ist, dann erleben wir gerade der Heiligen Messe die Größe des Herrn. Der größer ist als alles. Und die Jünger selbst haben ihn dann erkannt am Brotbrechen, das heißt die Feier der Heiligen Messe. Und deshalb ist mir auch die Anbetung so wichtig. Weil wir hier bleiben, beim auferstandenen Herrn sein können. Die Heilige Messe ist ein Fluss und ist schon wieder vorbei. Aber dieses Geheimnis, hier wirklich bleibend präsent zu haben, damit wir uns wirklich vertiefen können in diese besondere Gemeinschaft mit dem Herrn, der sich uns schenkt, auf ganz besondere Weise. Hier liegt eine Kraft drin, die haben wir sonst nirgends. Das wünsche ich euch, dass der auferstandene Herr immer mehr euer Leben wird. Amen. Vergelt's Gott.